Dieses Buch macht Schluss mit der langweiligen Anhimmelei der strahlenden Sieger und singt stattdessen das lange überfällige Loblied auf die großen Gescheiterten der deutschen Geschichte. Die Vorzeigeknallscharchen der Weltgeistpächternation zeigen uns, dass ein Vorhaben gar nicht groß genug sein kann, um mit Glanz und Gloria an die Wand gefahren zu werden. Fangen wir an mit der pompösesten Null, einer Niete wie aus dem Bilderbuch. Kaiser Wilhelm II., ein Meister der Selbstdemontage, geboren, um der Letzte zu sein. So fulminant katastrophal war seine drei Jahrzehnte währende Vorstellung auf dem Thron, so monströs sein Versagen, dass er die deutsche Monarchie heroisch in den Abgrund riss. Bilanztechnisch lässt sich das wohl kaum überbieten. Besondere Würdigung verdient das Scheitern von Egon Krenz. Dieser tapfere Parteisoldat hat es nach Jahrzehnten einer Apparatschik-Karriere für gerade einmal 50 Tage an die Spitze des lebenslang verheerten bürokratisch-diktatorischen Monstrums namens DDR geschafft. Wenn jemand ein Leben lang Schwung holt, endlich den Absprung schafft, um dann mit dem Schwung der Jahrzehnte im allernächsten Augenblick ungebremst gegen eine Mauer zu klatschen, die daraufhin immerhin umfällt, dann ist das eine Schlappe vom Allerfeinsten. Wo ist eigentlich Rudolf? Keineswegs wollen wir den amtierenden Präsidenten des Bundesdeutscher Radfahrer vergessen. Rudolf Scharping ist nicht nur einer der talentiertesten Großnullen aller Zeiten, er ist eine regelrechte Endzeitnull. Nahezu im Alleingang befreite er uns von einem Fluch. Denn vor einem Land, in dem Rudolf Scharping oberster Feldherr ist, braucht sich nichts und niemand mehr zu fürchten. Scharping in Badehose, das war der so lange ersehnte Schlussstrich unter den säbelrasselnden Wilhelminismus. Weiterhin treten auf Hermann Sörgel, der mittels Dammbau das Mittelmeer trockenlegen wollte, FKK-Pionier Richard Ungewitter, Implosionsforscher Viktor Schauberger, Hochpilot Matthias Rust. So viel Lärm bei so viel Nichts. Das wird es vielleicht nie wieder geben. Deutsche Nullen von Oliver Jungen und Wiebke Poromka.